Triff den wilden Vogel, der Schlangen mit Karatetritten bezwingt, bereit erstaunt zu sein. Mach dich bereit, einen der bizarrsten Jäger der Natur zu erleben, tief in den sonnenverwöhnten Grasländern Südafrikas. Hier marschiert also der Sekretärvogel auf hohen Stelzenbeinen, aber lass dich von seinem eleganten Gang nicht täuschen. Mit blitzschneller Präzision stampft er tödliche Schlangen nieder und verwandelt Gefahr direkt vor deinen Augen in ein Abendessen. Seine gefiederte Haube wippt im Takt seiner Bewegungen und vereint Anmut, rohe Kraft und List wie kein anderer Greifvogel. Kaum denkst du, du hättest ihn durchschaut, schlägt er erneut zu, schneller als du blinzeln kannst. Verlieren Sie ihn nicht aus den Augen, sonst verpasst du etwas Atemberaubendes.